Hallo meine lieben Freunde, heute stelle ich einen besonderen Engel vor, den Engel der Wunder. Es gibt ein Lied, Wunder gibt es immer wieder, wenn wir ihm begegnen und so weiter. Ich will das jetzt erst gar nicht singen. Ja, es gibt Wunder, es gibt wirklich Wunder und dafür sind die Engel zuständig. Auch wenn manche Menschen nicht an Engel glauben, ist ihnen bewusst, dass es Wunder gibt. So hört man, dass wie durch ein Wunder die Insassen bei einem Autounfall dem Autowrack unverletzt entkommen sind. Oder wie durch ein Wunder Unheilbare plötzlich von einem Arzt geheilt wurden. Und unzählige kleine Wunder gibt es. All diese oder ähnliche Ereignisse bezeichnen wir als Wunder. Ein Wunder, obwohl der menschliche Verstand sich das nicht erklären kann. Doch große Wunder wird es immer wieder geben. Das aller Welt bekannteste Wunder ist wohl, dass Jesus Christus auferstanden und gen Himmel gefahren ist. Kommen wir aber zu unseren eigenen Wundern. Ist es nicht ein Wunder, dass wir lieben und geliebt werden? Ist es nicht ein Wunder, dass wir Arbeit und ausreichend zu essen haben? Ja, sogar in einem schönen Heim leben dürfen? Das schönste Wunder ist überhaupt, wenn eine Frau ein Kind erwartet und es geboren wird. Dann wird das kleine Neugeborene bestaunt und als Wunder angesehen. Doch die Menschheit sieht oftmals all diese Wunder nicht. Es wird als selbstverständlich angesehen, was im alltäglichen Leben passiert. Dabei sind all diese kleinen Dinge Wunder und nicht selbstverständlich. Zuständig dafür ist der Engel der Wunder. Er zeigt uns den Weg, damit wir unsere Herzen öffnen können und all diese Wunder auch wahrnehmen können. Man merkt ihn nicht, nur dann, wenn wir ihn brauchen. Rufe ihn, wenn du ihn brauchst, und er sagt dir, was du tun musst. Nehme deine Wunder dankbar an und danke dem Engel der Wunder. Gehe mit offenen Augen durch deinen Alltag und achte einmal darauf, wo und in was du dieses Wunder erkennen kannst. Du wirst erstaunt sein, wenn du es erkennst und es nicht mehr als selbstverständlich ansiehst. In diesem Sinne, herzlichst, eure Deria.